Intruder entering lower level. Was sagt er? Ich bin scheinbar im untersten Level, ha? Update. Und ich soll Decker terminieren. Es klingt nach einem Bossfight. Und zwar nach dem letzten. I'm most impressed you made it this far, Mr. Mullins. But the game ends here. Men? Das Spiel endet hier. Der war aber klar, hey. Und ich muss jetzt erstmal diese ganzen Gegner wegräumen, gell? Da kommen einige. Aber das ist nicht das Problem. Das Problem ist nachher Decker selber. Moment, da hinten kommen schon. Oh, schön. Die Grillfeier. Batterien, oh ja. Dann fehlt nur da. Komm schon. Weg das. Dort noch. Immer schön draufhalten, gell? Moment, und Lona. Da wird Zeit mal sein. Kommt mir vor wie Godzilla. Ja, da, wird da bedient. Jawohl. Aua. If you want a job done right, you do it yourself. Und ich tu da speichern, Moment. Dass ich nicht alles von vorn machen muss. Kommt der Meister persönlich. Diese Pfeife. Der billige Iron Man-Verschnitt, schön. Ich glaub, dass ich nur draufhalten muss. Glaub ich zumindest. Bitteschön. Oder daneben. Oh Gott, jetzt kommt er. Geh weg. Möchte mehr von mir. Ich befürchte, wenn er mich trifft mit dem Ding, bin ich Hackfleisch. Glaubt er nicht. Bleib mal da. Bursche. Oh Gott, was war das jetzt? Ja gut, das heißt nochmal. Jetzt haben diese scheiß Dinger geschossen, schön. Geht das kaputt? Nicht, gell? Diese Sau. Jetzt häng ich fest. Das ist eine Gemeinheit, ha? Da muss ich mich dann irgendwo verstecken, wenn die schießen. Schnell weg, komm da. Ja, du Pfeife. Oh Gott. Ja, seh schon. Der Bossfight wird komplizierter. Ja, ich seh schon, dieser Decker ist eine harte Nuss. Da hilft grad draufhalten. Das Problem ist, Dass früher oder später dieses Geschütz hintenanner schießt. Wo lauft der hin? Geht um mich. Moment, ich komm schon. Net davonlaufen. Du Trottel, wo rennst du hin? Das ist gut, ha, wenn ich mich in Deckung begib. Jawohl, hätt das. War's das schon, oder was? War gar net so tragisch. I'll see your friend in hell. Say hi to him for me. Oh, schön. Das gibt's denn zweimal. John, congratulations and welcome home. Thank you, Sam. What are you going to do with the money? Depends. Is a vacation in order? Sorry, John. Something's come up. Where do I go? South America, but not alone. John, meet your new partner, Taylor. Da schau her, krieg en neie Partner, schön. Taylor. Eine Dame. Oh Gott, was für eine? Taylor. Mullins. Ja gut, besser als gar kein Partner, gell? Oh Gott, das ist John Mullins in der Realität. Ja, ist das ein Kasperl. Aber das Game war ein Mordspaß, gell? Und ich zock so Oldschool-Shooter lieber als irgendwelche Fließbandware wie Call of Duty oder Battlefield. Ja gut, ihr seht es ja. Das Game ist vorbei und ich hau jetzt ab. Bis dann und Servus.